Musik Ja liebe Freunde, unser Festival Shamrock Castle steht erneut vor der Tür, diesmal erstmalig zweitägig. Wir beginnen am 8. Juli mit G'Name, O'Reilly at the Paddyheads und unseren Freunden von Fersgold. Am Samstag, den 9. Juli, den ganzen Tag über den Tiergarten zwischen jeder Band, Joe G'Name. Als erste Band auf der Hauptbühne, Tirnan Ock. Im Anschluss aus Frankreich, The Moorings. Dank dem Walter und Reitz von Kala. Gefolgt von den Rum Jacks aus Australien. Und am Schluss natürlich, Fiddlestreed. Wir sehen uns auf der Jägersburg im Bamestrop, 8. und 9. Juli. Ciao, ciao. Gefolgt von den Rum Jacks ... Rechts alt sind ... Rechts alt ist ... Es geht so, hier hinmen ... Wir sehen uns auf dematz descub